Ja gut, und da sin mer wieder. Das heißt, jetzt mal ins Bicki. Jetzt hammer ja einiges an Beute, gell? Wow, schun, was ich Blumen hab. So, mol schun wieder so Seiten. Was tu ich mit dene Seiten, hä? Magnetite. Hab ich gut abgeräumt. Leder. Leder brauch ich für eine Rüstung, gell? Die Lederrüstung. Allerdings brauch ich jetzt mal Rockstar Rock. Und den sogenannten Rockstar Rock krieg ich grad von den Krabben. Das heißt, ich müsst ein paar Krabben schlachten gehen. Der Strand, der ist da drüben. Ja, wart einmal, das Getrommel da. Das ist in der Früh schon. Mein Gott, der verkrüppelt die Baum schon. Das arme Ding. Weg damit. Der kann noch einen leid tun. Hallo, ihr Krabben. Ah, da drüben. Nein, ich mag die Muschel. Brauch die Muscheln. Die braucht man immer wieder mal zum Craften, gell? Ich weiß nicht, brauch ich noch Sand, hä? Bissel schon, gell? Könnt ich gleich noch Sand mitnehmen. Aber erst einmal Krabben schlachten. Mein Gott, die Sammelwut. Ich bin doch ein bayerischer Muschelsammler. Gehört dazu. Ja, scheiße, schön. Wie viel noch? Ah, da war ich schon mal, gell? So wie's da ausschaut. Da hab ich schon mal mein Unwesen getrieben. Herren, Frau Krabbe, bleiben Sie mal da. Gleich komm ich. Mein Holzschwert hab ich schon gewetzt. Aber ja, pass auf. Mit meine Bomben. Eine kleine Bombe. Pass auf, mit in die Schnauze. Halt das. Und Rockstar Rock. Club of Go. Schlamm. Brauch ich den, ha? Nemm ma mit. Den Schlamm kann ich brennen, gell? Zu Ziegel. Was tut denn die da? Schau, die da. Die schlaft und läuft durch die Gegend. Brauchen wir gleich. Korallen, brauch ich nicht. Brauch keine Korallen. So, gehn durch. Hallo Krabbe. Und tschüss. Pebbles, Pebble. Was hab ich? Inventar ist voll. Ein volles Inventar. Haben wir gleich. Halt das. Da hab ich 31 Heiltränke. Schon mal ganz gut. Ja, um Gottes Willen, alles verseucht. Schnell weg da. Ich glaub, da richt ich mit dem Holzschwert nix aus. Hallo Pebble. Tot. Leider tot. Was, nix dabei? Braucht die Großen, gell? Die großen Krabben. Halt die Sonne. Bleib mal do. Sehnen, ha? Nemmen ma mit. Falls meine Sehnen mal reißen, nemm ich die her. Also hammer jetzt das alles, ha? Brauchen ma ja Krabben. Ich brauch doch Rockstar Rock. Scheiße, nix do. Es mangelt an Krabben. Wobei der Strand net so groß is, gell? Muss ma sagen. Was hammer do drüben? Is do Land? Kann das sei? Ja, schaut zumindest so aus, gell? Aber ich mag gar net umschwimmen. Pass auf, jetzt schau ich noch do hinten. Oder bauen ma Sand ab, hä? Wobei, wenn ma grad do sind. Her mit dem Sand. Brauch Sand für meine Fenster, gell? Allerdings muss ich ein paar Schweine erledigen, damit ich das Leder krieg. Weil ich glaub, so viel Leder hab ich net auf Lager. Ich weiß ja net, wie lang nimmer scharf, hä? Problem is, dass ich nie auf die Uhr schau. Einfach hirnlos drauf los, gell? Was is auch da voll? Na gut, passt schon. Hallo Peppel, wie schaut denn aus? Der hat nix. Diese blöde Krabbe. Moment, wo wohn ich? Die Richtung. Ja, wart einmal. Ich hab den Schweinemörder. Leder. Was hab ich? Kein Blatt mehr. Weg damit. Leder brauch ich und Club of Go. So, mal die Bomben. Wie bau ich die? Scheiße. Die meine, könnt ein Problem werden, ha? Denn das Leder dafür gibt's grad in der Savanne. Schwein. Na gut. Und Axolotl. Scheißdreck, kein Platz. Ja, so mit das Geklimper, ha? Wer klimpert hier? Pass auf, nemm ma mit. Du Schwein. Ach, da war ich schon mal. Da waren ma schon mal. Da schau her. Schaut unten aus. Kohle. Kohle, sagt er. Noch mehr Kohle. Ja, die kennt ma doch. Bauen ma die ab, ha? Blood City. Pass auf. Wenn ma schon da sind. Ich mein, unbedingt brauch ich's ja net, gell? Zwecks der Blättel. Aber Steine kriegen ma. Da muss ich zumindest nimmer so schnell obi. Allerdings hab ich kein Eisen gefunden, gell? Liegt wohl daran, dass ich nicht weit unten war. Und ganz unten findet man dann Lava, gell? Irgendwann einmal. Und nach der Lava kommt dann noch Lumit. Das härteste Material da erinnert. Schon, oder? Lumit. Das härteste. Diamanten und dann kommt Lumit. Aber bis is noch weiter Weg, gell? Dauert a bissel. Wie schaut noch hinten aus? Nix mehr, gell? Es könnte allerdings auch mal öfters Obsidian auftauchen, gell? Da war ganz recht. Dauert a bissel. Dann hau ich mal, pass auf, Erde weg. Steine brauchen wir immer. Geht schon. Mehr Steine braucht der Bayer. Damit er wie ein Wahnsinniger bauen kann. Na gut, und zurück ins Haus. Allerdings fliegen wir. Okay, pass auf. Muscheln. Waren wir fleißig, gell? Rockstar Rock. Vier Stück grad. War jetzt nicht so viel, gell? Muss man zugeben. Schießpulver schön. In Hülle und Fülle. Was soll denn das sein? Eine Bomben, ha? Super TNT. Club of Go. Das ist einfache TNT. Das könnte man eigentlich, pass auf. Das könnte man schnell mal bauen, ha? Gib mir TNT. Vier Stück krieg ich. Pass auf. Schießpulver weg. Sehnen, weg damit. Leder. Ein Brustpanzer, ha? Armschienen. Nehmen wir Brustpanzer. Weg das. Weg das. Zumindest ein bissel Schutz. Ich hätt lieber ein besseres Schwert. Ich hab ehrlich gesagt lieber. Okay, wie schaut denn aus? Was bauen wir noch, ha? Ich könnt noch ein bissel schaufeln. Ich mein, ich kenn immer weg da, damit ich rundum gehen kann. Das Blöde is, ich kann noch nix abpflanzen. Weil ich kein Wasser nehmen kann. Wobei. Do kann ich schon. Obsidian Mining Cell, die hab ich doch, gell? Damit kann ich doch Wasser aufnehmen. Eine Hake. Aber dabei brauch ich den Platz, gell, für meine Felder. Ja gut. Das könnt ich das nächste Mal auch machen, gell? Ich mein, das eilt ja nicht. Ich würd sagen, jetzt bau ich noch mei Hecken fertig. Und dann haben wir eine Pause rein. Ich mein, jetzt haben wir fei gut geschuftet. Und bis zum nächsten Mal werden wir dann überlegen, wo ich meine Felder hinbau. Damit wir mal was abpflanzen können. Und ein bissel was zum Ernten haben. Was hab ich? Ich hab keine Bladel dabei. Wo gibt denn sowas? Ja, die warten nochmal, gell? Pass auf, ich spring durch. Ich mein, die müssen eh weg. Wie komm ich da um? Ja, da spring ich nicht um. Scheiße. Mann, da rum hat. Mann, lass mich rauf. Mag ich die Baum. Im Baum bin ich daheim, gell? Ja, wart einmal. Das hau ich noch weg, gell? Da mein ich, krieg ich noch die Krise. Das gefällt mir gar nicht da. Mann, das schaut doch beschissen aus, oder? Wenn die Bladel in der Gegend rumhängen. Ich mein, ich kann's anzünden. Mit der Feuerbombe. Das war das Ding. Allerdings fehlen mir da einige Ressourcen. Und? Au. Ja, pass auf, die Bladel. Brauchen wir da nicht. Weg das. Und dann hätt ich zumindest die Hecken fertig. Ich hätt natürlich da noch rundum graben. Und da muss dann irgendwann mal der Baum dran klemmen. Also der da. Und der da vorn genauso. Vielleicht mach ich das auch offline, gell? Dass ich mir mal die Zeit nemm und den Baum weghau. Und das Ding gehört auch weg. Oh Gott. Da dreh ich durch. Oder? Ja, wart einmal. Ja, wart einmal. Ich hab doch Dynamite. Den sprengen wir. Die tu ich noch schnell, gell? Kommt der Sprengmeister. Ja, wart einmal. Ich spreng den Baum. Und zwar fang ich da oben da. Damit ein bissel weniger wird. Zumindest ein bissel, gell? Pass auf. Vorsicht! Bombe gezündet. Oh, Gottes Willen. Und, oh Gott, ich bin tot schon. Mein Gott. Das war Selbstmord, gell? Und was für einer. Pass auf, meine Ressourcen. Her damit. Nicht, dass die fort sind. Aber ich bin jetzt erst mal gestorben, gell? Gehört auch dazu. Aber da ist einiges flöten gegangen schon. Hat die Bladel grad so davon gehaut. Gleich nochmal. Aber die gehen in Deckung. Wow, schau das an. Respekt, sag ich. Jetzt tu ich die da rein, ha? Moment. Jetzt in die Deckung gehen. Wo ist das Ding? Da is. Deckung! Ja gut. Da fehlt e bissel die Animation, gell? Vielleicht kommt die nochmal. Wie schaut denn da aus? Geht auch weg. Und fort bin ich. Weg, das wird schon. Da endlich mal klare Sicht unten. Und dann hab ich noch ein TNT, gell? Au. Und es nugelt ihm. Das nugelt ihm da einer. Jetzt hoff ich doch, es reißt mir nicht mehr doch weg. Schnell weg da. Oh, gut. Es is zumindest einiges weniger geworden, gell? Gott sei Dank. Aber ich tät mal sagen, jetzt machen wir Pause. Ich mein, es is eh schon 10, gell? Und beim nächsten Mal werd ich dann wahrscheinlich ein paar Felder anlegen, damit wir was anpflanzen können. Und dann tät ich sagen, in dem Sinne, bis zum nächsten Mal und Servus.